Es isch emol en alte Geiss gsi. Die het 7 junge Geissle gha. Und sie het's gern gha. Ja, wie eine Mutter ihre Kinder gern het. Sie hend alle mitenand in einem lustigen Häusli gewohnt am Waldrand. Jetzt einmal het die alte Geiss müssen in den Wald raus go Futter holen. Da het sie alle 7 Geissli zusammengerufen. Kommt mal da hin, Kinderli. Hört, Kinderli, ich muss jetzt fort. Tun brav spielen miteinander und nicht streiten. Und hört, macht ja niemandem die Türen auf. Der Wolf schleicht nämlich die ganze Zeit ums Häuschen herum. Ja, und manchmal verstellt er sich, der ist Luffy. Aber an der rauchen Stimme und an der schwarzen Pfote, da kennt ihr ihn immer. Also, hebt Sorge. Und die Geissli haben gemeckert und zur Antwort gegeben: Ja, Mutter, wir wollen schon aufpassen. Wir sind ja jetzt schon gross. Da hat sich die Alte auf den Weg gemacht.